Jetzt bin ich hier bei Freedom24 und habe André Wolfsbein hier an meiner Seite, Head of Sales. Sehr interessant, und heute wollen wir mal eure Fragen hier direkt an Freedom24, den neuen Broker, stellen. Und ich würde sagen, legen wir direkt mal mit den ersten Fragen los, die so aus der Community kamen. Die erste und ganz entscheidende war: Warum braucht es eigentlich einen neuen Broker in Deutschland und in Europa, der ihr seid? Hallo und guten Tag erstmal, auch an die werten Zuschauer und die Zuschauerinnen. Warum braucht es noch einen neuen Broker in Deutschland und generell in der EU? Ja, die Frage ist ganz einfach zu beantworten. Es gibt sehr viele junge und neue Menschen, die sich mit Thematik investieren auseinandersetzen wollen. Also die Pandemie damals hat der ganzen Branche auch einen gewissen Schub verliehen, und es gibt tatsächlich viele, die Börse für sich und nicht nur Börse, sondern generell investieren für sich entdeckt haben. Ich glaube, du bist da auch bestens informiert. Und nicht alle können bestimmte Wünsche von bestimmten und speziellen Klienten abdecken. Von daher, ja, wir haben bestimmte Nischen eingenommen und fühlen uns dabei auch sehr wohl und haben also über Neukonten bzw. über Neumandanten Defizit können wir uns da überhaupt nicht beklagen. Ja. Okay, das ist schon mal super. Und wir haben ja, wie du gesagt hast, diese Landschaft nach Covid oder während Covid kamen ja ganz viele neue Anleger dazu. Vor allem zu Neo-Brokern sind die gekommen. Was unterscheidet euch denn von diesen Neo-Brokern und von den etablierten Brokern, sage ich jetzt mal? Also als Neo-Broker würde ich da jetzt uns generell nicht betrachten. Ja? Also wir sind durchaus etabliert. Und zwar nicht in Europa gewesen zu diesem Zeitpunkt, aber wir hatten wirklich einiges an Erfahrung und auch einiges an Infrastruktur, was auch ganz wichtig ist, um dann den bestimmten Wünschen entgegenzukommen, beziehungsweise um da bestimmte Nachfrage zu decken. Und was uns unterscheidet, ist natürlich das Persönliche. Also man hat bei uns, zumindest im deutschsprachigen Raum, auch persönliche Ansprechpartner. Ja, da habe ich auch schon einen Anruf bekommen. Genau. Man hat persönliche Ansprechpartner, man hat im Vergleich zu Mitbewerber auch kürzere Bearbeitungszeiten der Anfragen, und wir fahren diese persönliche Schiene, die viele auch ganz gut heißen. Okay, wer sind dann eure Kunden? Wir haben wirklich, was heißt eine Segregation? Wir haben da wirklich alles, was man sich so vorstellen kann, ja? Von ganz kleinen Anleger, die jetzt mal spekulieren wollen, über große Institute, die wirklich Money Management bzw. Investment Management betreiben. Wir haben Family Offices. Also wenn du mich nach einem typischen Kunden fragst, solch ein Profil hätte ich partout leider nicht. Okay. Und ihr seid ja ein neuer Player, sage ich jetzt mal, unbekannt. Viele wissen einfach noch nicht, wer genau ist eigentlich Freedom24. Deswegen die Frage: Wer steht eigentlich hinter dieser Firma? Ich würde mal ganz weit ausholen. Gerne. Also wir wurden damals aus der Taufe gehoben 2008 in Kasachstan als Broker, und in diesen mittlerweile 23 minus 8, 15 Jahren. Genau, siehst du, der Börsenmann, der rechnen muss. Und wir sind peu à peu expandiert. Brokerage, Kasachstan, dann Russland, dann Ukraine, dann Europa. Also in Europa sind wir tatsächlich seit 2018 vertreten. Unser Büro, also unser Headquarter von der europäischen Division, ist hier auf Zypern. Und einer der ersten Büros waren in Deutschland. Also ich war da auch quasi von Anfang mit dabei. Mittlerweile sind wir überall vertreten, also europaweit, Madrid etc. Wenn du mich fragst, wer dahinter steht, also wir sind ein Teil eines großen internationalen Holdings, ebenfalls mit Listing in der Nasdaq, worauf wir wirklich sehr stolz sind, weil wir sind einer der wenigen Broker oder Finanzdienstleister. Ja, darf man sein, darf man stolz sein. Genau, die jetzt Listing an der Nasdaq haben. Dementsprechend sind wir auch relativ streng, um nicht drakonisch zu sagen, reguliert. Denn dadurch, dass wir in verschiedenen Jurisdictions unsere Rep-Büros, also unsere Representative Offices haben, müssen wir dann dementsprechend auch bestimmten Regularien, also hiesigen Regularien entsprechen.
Manchmal ist das gut, manchmal weniger gut, denn es stoppt manche oder nicht stoppt, sondern verlangsamt manche Arbeitsprozesse, denn man muss ja auch regulatorenkonform agieren. Ja. Und wer steht konkret dahinter? Also Freedom Holding Corporation. Freedom Holding Corporation. Genau. Okay. Ich weiß auch eventuell, worauf du hinaus möchtest, ja, in Bezug auf, ob wir russische Wurzeln haben. Genau, da geht es wahrscheinlich. Weil das ist einfach die Frage, die die Leute am meisten beschäftigt. Ne? Dieser Krieg Russland gegen Ukraine, das ist einfach so ein allumfassendes Thema. Und da ist es eben wichtig, finde ich auch, dass der Broker da ganz klar sagt, was ist jetzt da mit den Verbindungen, die wir dorthin hatten und was nicht. Genau, also man muss eins vorab sagen, wir sind da definitiv gegen Krieg, was eigentlich nachvollziehbar ist, ja. Und wir haben uns im Rahmen des Krieges bzw. im Rahmen der ganzen Situation also die russische Teil aus dem Holding de jure und de facto ausgegliedert. Also wir haben da jetzt keine Verbindung mehr nach Russland und das möchte ich nochmal betonen. In diesem Kontext ist vielleicht auch wichtig zu wissen, dass wir Ukrainer und Ukraine auch durch bestimmte Donations unterstützen. Wir haben seinerzeit, wo dieser Konflikt losging, wir haben bei uns in Berlin auch mehrere Kollegen aus der Ukraine aufgenommen als Flüchtlinge. Einige sind bei uns auch tatsächlich in den Staat geblieben, also in der Belegschaft geblieben. Also wir sind da auch klar positioniert und ja, wir haben uns von Russland getrennt und also ich könnte nicht sagen, wir wollen mit Russland nichts zu tun haben. Das kann ich auch so nicht sagen, aber de jure und de facto haben wir mit Russland gar nichts zu tun. Ja, das finde ich schon mal sehr gut, dass man in so einer schwierigen Situation so eine klare Aussage auch hat. Hat man nicht immer in Finanzen. Genau. Naja, also qui bono, ja. Also wer profitiert. Aber wir als Unternehmen sehen dem Ganzen auch mit gewissen philosophischen Grad entgegen. Also wo eine Tür schließt, gehen mindestens zwei andere Türen auf. Und unser Fokus liegt jetzt in der Expansion. Und nicht nur weltweit, Russland ausgeschlossen, sondern wir sind auch einer der biggest Player in Kasachstan. Dort bauen wir wirklich ein Ökosystem auf über Freedom Finance. Also wir haben dort Bank, wir haben dort Versicherung, also wir sind da wirklich, wir vergeben Hypotheken. Wir haben da wirklich ein Ökosystem aufgebaut und das wollen wir natürlich dann mit der Zeit auch in Richtung Europa und Amerika masштabieren. Ja. Wir schauen jetzt, wie das geht. Genau, wir schauen, wie das geht, auch Infrastruktur- und logistiktechnisch. Und das wird früher oder später auch hier in Europa und in Amerika auch sein. Ja, das ist unsere Vision. Dort wollen wir hin, und daran arbeiten wir. Okay, super. Finde ich erstmal sehr schön, dass ihr so expandieren wollt und das auch schon getan habt und jetzt eben Europa dann aktuell für den Broker jetzt mal der Einstieg ist bei der Expansion. Bei dem Broker, du hast eben gesagt, dass ihr Kunden habt vom Kleinanleger mit wenigen 100 Euro bis zu institutionellen mit Hunderttausenden und Millionen. Was für Kunden wünscht ihr euch denn bei den Privatanlegern? Also da haben wir auch keine klaren Präferenzen. Hauptsache, dass der Mandant bzw. der Kunde zufrieden ist. Also es gibt bei uns keine Mindesteinzahlung, es gibt bei uns auch keine Grenze nach oben. Also wie gesagt, wir segregieren da keine Mandanten, alle werden bei uns gleich behandelt und darauf legen wir auf jeden Fall auch einen großen Wert. Und von daher, welche Kunden wünscht man sich? Na, vor allem zufriedene Kunden, würde ich sagen. Okay. Und wenn der Kunde jetzt bei euch ist, welche Kosten kann er denn erwarten? Es kommt darauf an, es ist natürlich tarifabhängig und auch davon abhängig, was der Mandant mit uns vorhat. Aber die Kosten sind sehr überschaubar. Also wir haben tarifabhängig Orderkosten, die variieren zwischen 2 Euro und 1,20 Euro pro Order. Und dann haben wir noch einen Aufschlag pro Aktie. Der liegt zwischen 2 Cent und 1,2 Cent. Also wenn wir jetzt hypothetisch bei den teuersten Tarif hypothetisch 100 Aktien nehmen, also 100 Aktien Kauf, also Half-Turn, dann hat man Unkosten in Höhe von 4 Euro.
Und der Roundturn kostet bei 118 dann dementsprechend 8 Euro. Okay. Genau, okay. und das maßstabiert sich dann auch tiefer mit 1,20 und 1,2 Cent. Okay, also es sind schon ziemlich günstige Konditionen. Also es sind günstige Konditionen, es gibt Ja. keine versteckten Kosten, was ich auch noch ganz gerne betone im Kontext von Neo Brokerage etc. Also wenn die Gebühren nicht da sind oder zu niedrig sind, also wenn das Produkt für dich kostenlos ist, bist du in der Regel das Produkt. Und bei uns findet da jetzt kein Orderflow-Verkauf an irgendwelche Dritten. Das ist spannend. Genau, wir sind da sehr transparent und im Zweifelsfall hat man da auch einen persönlichen Ansprechpartner, wo man wirklich anrufen kann oder anschreiben kann und fragen kann, welchen Tarif Sie mir den empfehlen. Also man sieht ja auch einen Werdegang eines Mandanten, was er macht, beziehungsweise normalerweise erkundigt man sich im Erstgespräch, was man mit uns vorhat. Und dementsprechend kann man auch den Mandanten individuell beraten, was Tarifstruktur angeht, Instrumente etc. Wir haben wirklich ein Sammelsurium an Instrumenten, die bei uns handelbar ist. Wir entwickeln uns auch da immer weiter. Wir haben verschiedene Instrumente, die für unsere Anleger zugänglich sind. Und also wir entwickeln unsere Produktionspalette da auch immer weiter. Seit kurzem haben wir eingeführt die Bonuszertifikate bzw. auch die Strukturnoten, die sich auch großem Interesse seitens der Anleger freuen. Wir legen wirklich großen Wert darauf, dass wir uns weiterentwickeln, auch mit Anzahl der Instrumente, die für Anleger bekömmlich sind. Ja. Wir decken auch einige Märkte ab, also etwas exotische Märkte, wie beispielsweise Kasachstan. Du wirst es nicht glauben, lieber Alex, wie viele Anleger aus der Dachregion da Interesse haben, beispielsweise in Kazatomprom zu investieren. Oder auch ein großes Thema ist Polymetal, die im Rahmen von Redomizilierung hier von Londoner Börse zu der AX, also zu der kasachischen AX umziehen. Also wir sind da auch relativ flexibel und auch lösungsorientiert. Ja, also erfahrungsgemäß sind die alten etablierten Broker, um jetzt keine Namen zu nennen, durchaus rostig und nicht unbedingt vorbereitet auf bestimmte Situationen. Also die sind da ein bisschen starr, würde ich mal sagen. Ja. Was wären das für Situationen? Zum Beispiel die Situation mit dem Umtausch von Hinterlegungsscheinen. Also mit den russischen ADRs? Genau, mit den russischen ADRs. Und manch einer... das konntet ihr ja machen und die Konkurrenz nicht. Genau, das könnten wir machen und die Konkurrenz nicht. Das ist schon sehr spannend. Genau, und es geht auch nicht mal darum, es geht einfach nur darum, wie die Klienten behandelt werden. Ja, also es werden sehr viele in Regen stehen lassen. Also wenn alles gut ist, sind natürlich alle froh, die Ordergebühren oder die Gebühren einzustreichen, ja, oder zu vereinnahmen. Sollte da jetzt was Außergewöhnliches kommen, wie nun mal diese kriegsbedingte Situation mit den Hinterlegungsscheinen, dann werden teilweise auch keine E-Mails beantwortet oder erst nach Monaten. Oder mein Favorit, dass man dann irgendwie am Freitagabend einen Brief bekommt, wo drin steht, dass man am Montag bereits eine bestimmte Konstellation von Brokerkonten gleich am Montag irgendwie darstellen muss. Ja, ich verstehe, was du meinst. Genau. Und es ist schwierig, ja. Also wir entwickeln uns auch immer weiter und durch diese rasche Entwicklung haben wir auch ab und zu mal technisch bedingte Defizite, muss man auch gestehen, ja. Aber wir fixen diese auch relativ schnell und wir wollen uns weiterentwickeln. Ja, das ist unser Ziel. Jetzt keine blinde Expansion, sondern es muss auf jeden Fall auch durchdacht und mit einem Plan erfolgen. Du hast eben noch einen interessanten Punkt gesagt, auf den ich gerne eingehen würde. Ihr macht keinen Payment for Order Flow, was ja jetzt in der EU verboten wurde. Genau. 2026, ja. Genau, vor einer Woche erst. Das hatten wir nie gemacht. Und, genau. Und in dem Zusammenhang, wenn ihr jetzt schon so wenig, sage ich jetzt mal, für eure Trades berechnet im Vergleich zur Konkurrenz, dann ist es ja spannend, die Konkurrenz von Neo-Brokern, die jetzt dieses Payment for Order Flow macht und damit auch die Gebühren senkt, wie hoch fallen dann die Kosten danach aus? Weil ich glaube, es könnte dann sehr ähnlich oder hier sogar günstiger sein. Ja, das ist definitiv so, denn
also die eine, wenn nicht die Einnahmensquelle von der Neobroker war ja nun mal ja, das Weiterverkaufen von Orderflow an die HFT-Firmen. Und mal schauen, wie die Gebührenstruktur von denen jetzt wird, denn die mussten sich ja auch irgendwie übers Wasser halten. Und wie du wahrscheinlich gesehen hast, machen wir jetzt nicht unbedingt solch eine ja, beziehungsweise nicht solche Werbekampagnen, beispielsweise die Trade Republic, ja, um da mal ein plakatives Beispiel zu nennen. Ja. Wir sind und zwar auch in Werbelandschaft vertreten, aber unser Marketing ist jetzt nicht so ubiquitär, ja, wie jetzt bei manchen Wettbewerbern. Ja. Und, also aggressiver Marketing ist, wir lassen die Taten sprechen und wie gesagt, wir wünschen zufriedene Kunden und ein zufriedener Kunde durch Mund-zu-Mund-Propaganda bringt uns auf jeden Fall auch viel mehr, als wenn wir jetzt Geld ausgeben würden für ja, YouTube-Werbung, die da irgendwie 24 Stunden am Tag läuft. Okay. Das ist jetzt nicht unbedingt unser Weg, ja. Okay, gibt es sonst noch irgendwas, was du Anlegern sagen möchtest an dieser Stelle? Ja, wenn ihr guten und günstigen, preiswerten Broker braucht, dann herzlich willkommen. Ihr findet uns also im Internet einfach Freedom24 eingeben, die FAQs durchlesen, was ganz wichtig ist, und gegebenenfalls anmelden und loslegen. Wir freuen uns auf Sie. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen. Klick auch gerne hier, um nochmal den ganzen Erfahrungsbericht zu Freedom24 zu sehen, falls du das noch nicht getan hast, und prüf auch den Link unten in der Videobeschreibung, um deinen Bonus nicht zu verpassen.